Wenn ich tot bin, werde ich einen Baum. Wie der da. Lass dir schon mal Blätter wachsen, hier ist ja schon die Gruft. Worauf warten wir denn, Frau Kaiser? Alles Warten ist Warten auf den Tod. Sie sind wirklich sicher? Mein Enkel arbeitet so hart. So kacke. Vielen Dank für die Fahrt. Keine Worte. Wünscht du, meine Eltern wären noch so gut drauf. Übrigens will ich heute Abend noch mal ausgehen. Wart mal Jana, ich schick dir ein CV. Du solltest dich wirklich mal entspannen, Liebes. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017